Today we will be reading from Bhagavad Gita, Chapter 3, Text 37. The Supreme Personality of Godhead said, "It is lust only, Arjuna, which is born of contact with the material mode of passion and later transformed into wrath, and which is all-devouring sinful enemy of this world. Lust is like a black hole. Devotion brings us within the spiritual pull of Krishna's supreme beauty. When we let ourselves be pulled by Krishna, the pull of lust gradually subsides and finally ceases. Thus, we become free." Oh, teuflisch starke Lebenskraft, warum bist du so voll Gewalt? Ich möchte Wurzeln. Du reißt mich aus, machst nicht einmal vom Tode Halt. Ich spür sie, deine Energie. Sie lädt mich auf, ich weiß nicht wie. Auf einmal renn ich durch die Wand und halte nichts mehr in der Hand. Grund ist, tausend Träume wollen dich nehmen. Und mancher Rausch dich rauschend machen. Dabei wird möglich, was du dir nimmst. Höre, lern dich auszulachen. Was du bewahrt hast, die Vernunft, lass sie los, die schweren Wagen. Lass dich los und dich entgleisen und dich von den Sinnen weisen. Ja, so ist's. Wahr, ich will genießen, Lüste trinken und ergießen. So fahr ich ab, aus mir heraus, und was mich anzieht, zieht mich aus. Nackt bist du, nackt wie ein Schwein. Versuch nicht krampfhaft Mensch zu sein. Moral und Anstand zu bewahren, um es ja nicht gut zu haben. Nimm die Luft, die dir gegeben. Trink den Wein, der süß dir schmeckt. Lange dauert es, mein Freund, bis man am Genuss frack, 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 frack. Genuss. Ja, lang schon suche ich ihn. Die Süße, die mich ganz erfüllt. Das Weib, das mich in Ohnmacht wirft und alle meine Wünsche stillt. Weißt du schon von jenem Garten, wo viele schon vor dir gewesen? Da ist ein Weib, das dir gefällt. Die wird dir aus den Sternen lesen. Oh, hättest du sie nur gesehen, wie nett sie schaut und dich betört, wie unentwegt mit ihren Augen sie alle wilden Schönen stört. Sie ist ein Wunder ohnegleichen. Sie stört die Harten und die Weichen. Sie ist der Ruf, nach dem du dich sehnst, während du durchs Leben rennst. Nun, so komm, zeig diese eine, die mich bindet an die Leine, die mich sacht in Zauber hüllt, die alle meine Schmacht erfüllt. Wo ist ihr Garten? Wo ihr Ort? O liebe Lust, so zieh mich fort. In mir, o Keim der Neugier Samen, bitte, sag mir ihren Namen.
Maya. Maya. Liebste ist ihr Name. Sie ist die Schönste. Sie ist das Wahre. Sie lebt in jenem Haus der Welt, von dem jeder seine Münzen zählt. Von jedem höre, wer sie einen Preis, damit sie sicher um ihn weiß. Pass auf, kurz vor ihrer Tür, da lebt ein Wicht. Auf den hör nicht. Stell dir vor, er nennt sich und manchen hat er fortgerissen, hat allen Sinn, sie zu genießen, so zerstört, dass so manche sogar von ihr riefen. Oh, von diesem Wissen möchte ich nichts wissen. Ich möchte nichts vom Schönen missen. Wenn es einen auch nur einen Augenblick lang kribbelt, ist gut genug, dass man sich darin verwickelt. Nun gut. Doch bevor du zu ihr kommst, hörst du ihn sprechen. Nun komm, geh schon. Komm, fühl das Versprechen. Hier, schmeiß dich ins Vergnügen rein. Und geh ja nicht auf Wissen ein. Dieser Kerl ist ein Verderber. Doch ich die Lust, ich bin viel stärker. Stärker. Mich nun zu ihr gebracht. Allein dieser Anblick. Ich muss sie genießen. Nur so kann ich um ihr Geheimnis wissen. Ihr natürliches Dasein ist schon verlockend. Und ach, mein Herz ist so vertrocknet. Mag sie diesen Bettler annehmen und ihm den Himmel der Sinne geben. Oh, dieser Himmel geht vorbei. Hör auf mit dieser Schwärmerei. Ich kenne Maya schon seit langem und vor allem ihre zweideutigen Zangen. Am Anfang süß, am Ende bitter. Das ist die Antwort für dich, Bettler. Drum nimm lieber Wissen an. Wahres Wissen ist dein Retter. Was meinst du wissen? Wovor willst du mich retten? Gerne lasse ich mich von Maya ketten. Denn, so sage ich dir, liebes Wissen, lieber noch will ich genießen. Und selbst wenn's letztlich bitter wird, wissen kann man später noch. Für die Erfahrung will ich leben, ohne viel zu überlegen. Warum, meinst du denn, bin ich hier? Damit ich dir ins Antlitz stier? Nicht mir,
sondern dem wahren Schönen, den ich mit meinem ganzen Wesen verehre. Jenem, von dem aller Genuss ausgeht, der ständig genießt, als wenn es nichts wäre. Nur durch ihn deine Seele wirklich genießt. Bedauerlich nur, dass man dies Wissen vergisst. Oh, lass mich nichts wissen. Ich muss Maya es erfahren. Alles, was man von mir hört, wird sich dann später offenbaren. Ich bin der Stern, der dich seit langem schon begleitet. Und der dein ursprüngliches Bewusstsein von Mal zu Mal erweitert. Ich kenne dein Schicksal und deine Bestimmung. Ich bin deine Einkehr und deine Besinnung. Es stimmt. Irgendwoher kenne ich dich schon. Es ist ein altvertrauter Ton, dem ich irgendwie nicht trauen will. Sag, Sinnenfreude nicht das Ziel? Dein Ziel ist durch deine groben Sinne bedeckt. So wie ein Narr außen am Honigglas leckt, suchst du in Begierde den Nektar des Lebens. Zu dumm, mein Freund, es ist vergebens. Was du wirklich suchst, wirst du in Lust nie finden. Sie erscheint anfangs süß, dann brennt sie wie Feuer, in das man das Öl seiner Lebensenergie gießt. So zahlt man dafür letztendlich sehr teuer. Genau, die Energie, sie muss fließen. Nun, in höheres Wissen müsst sie sich ergießen. Und trotzdem ist in mir dieser Drang, diese Lust. Du redest, doch mach mir dein Wissen bewusst. Von einer langen Straße der Verwirrung kommst du her. Jemand, mein Freund, stand immerfort darüber, und während du die giftigen Früchte pflücktest, übtest du dich als Selbstbetrüger. Tausendmal hast du Maya schon durchgekaut, doch anscheinend hast du sie noch immer nicht verdaut. Gleich einem Kamel kaust du noch immer die Rose mit Dornen und sehnst dich danach, dir den Geschmack des Blutes zu holen. So ist es das Kauen des bereits Gekauten, das ewige Wiederholen von etwas Vertrautem. Du schließt nur da an, wo du aufgehört hast. So ist die Macht Mayas, die dich nun packt. Doch etwas anderes wird es nie geben. Es ist ganz natürlich. Das ist das Leben. Jeder will lieben und ist verrückt und sucht in einem anderen Glück. Ja, fast jeder dient Maya und seinen Sinn und niemals dem Geliebten in seinem Herzen. So wird man nie von Liebe zu Gott wie verrückt, beginnt materielle Wünsche auszumerzen. Maya verstrickt jeden, verknotet das Herz. Sie zwingt die Seele in tiefste Bedingung. So führt sie dich weg vom Ziel deines Lebens. Denn Gott zu lieben ist deine wahre Bestimmung. So sucht die Freiheit losgelöst von aller Schwerkraft der Materie. Kein Gemütszustand. Und kein Geschick ist für solche noch Barriere. Allein Dienst zu Gott entwurzelt all das Unkraut deiner Begehren. Der kleinste Schritt in diese Richtung wird dir höchste Zufriedenheit gewähren. Doch die Ströme meiner Wünsche, gleich einem Fluss, fließen sie ständig. Indem du Gott dienst, mündet der Fluss ins Meer. Und dort ist es, wo all dein Begehren endet. In der Mündung des Meeres wird der Fluss überwältigt vom Meer der Wünsche, dem Herrn zu dienen. Deine Seele höher ist äußerst machtvoll und wird die Strömung zu überfluten beginnen. Materielle Wünsche kannst du überschwemmen.
Du musst nur das Geheimnis jener Wissenschaft kennen, die dich zurückführt, zurück nach Hause, zu Gott. Entrinne dem Kreislauf von Geburt, Alter, Krankheit und Tod. Was weiß ich, ob's Gott gibt? Und wenn, kann er warten. Erst soll mir mal Maya ihre Geheimnisse verraten. Und warum überhaupt soll ich jemanden dienen? Oh nein, ich werde mich selbst bestimmen. Ach, Unsinn, du bist kontrolliert. Der Herr ist es, als Überseele, der dich und Maya zusammenführt. Er ist der Lenker eines jeden Geschehens. Und er lenkt dich unversehens, so, dass du nach Wunsch deine Maya kriegst. Doch glaub ja nicht, mein Freund, dass du Maya nicht dienst. Wen er kontrolliert, das möchte ich mal wissen. Mich hat er noch nicht, mich hat er vergessen. Denn ich lenk meine eigenen Wege, als ob ich von irgendeinem Gott abhänge. Ich bin frei, wie ich's will zu handeln. Soll der ruhig als Überseele unter uns wandeln? Nein, ich hab noch keinen Gott gesehen. Ich bin mein eigener Gott, musst du verstehen. So, zeig mir deine erhabenen Füllen und wie du die ganze Schöpfung bewegst, wie du den gigantischen Kosmos durchdringst und die Gleise aller Schicksale lenkst. Zeig mir dein Walten, deine erhabenen Gestalten. O du Gott, nicht mal deinen Körper kannst du erhalten. Aber Maya kann ich genießen, und ich bin anziehend und gerissen. Ich werde mich köstlich mit ihr vergnügen, wenn mich nicht meine Sinne betrügen. Doch bis jetzt ist so etwas noch nie passiert. Oh, wer nicht genießt, der lebt frustriert. Oh, mein Löwe, du brüllst so schön und laut. Deine Sinne stark und wach und dein Körper gut gebaut. In den Haaren, deinen Locken sich Wildheit unerschrocken. Wollt mich auch niemand beim Träumen stören? So konnte ich eure Gespräche dennoch hören. Oh, entschuldig, Maya, ich wollte dich nicht wecken oder dich gar mit lauten Worten erschrecken. Wollt doch mein Auge auf deine Schönheit blicken. Da muss mich dieser Herr hier in Gespräche verstricken. Doch jetzt, wo meine Augen die deinigen sehen, kann ich überhaupt nicht mehr verstehen, wie ich nur im geringsten daran denken konnte, dass die Lust am Leben sich nicht lohne. So ist's, mein Lieber, wir sollten genießen. Die meisten sind mir ja treu ergeben. Also willst du mich haben und mich besitzen, so lass dir nicht eine Sekunde stibitzen. Niemals möchte ich mehr Zeit verschwenden. Die Vorsehung musste mich zu dir lenken. Denn du bist das Abbild meines Verlangens, das Feuer, der Zielpunkt meines Dranges. Überall kann ich jetzt Farben sehen. Ich sehe die Welt für mich entstehen. Erfolg und Glück am Ring deiner Finger. Sei meine Königin, sei es für immer. Hey, mein Freund, bevor du verschwindest und uns gar ganz verloren gehst, jetzt, wo du das Feld betrittst, nachdem du dich dein Leben lang sehnst, denk nochmal nach an dieser Stelle. Ist dies dein Licht? Ist dies das Helle? Ist dies jene Stimme, der du gehorchst? Damit für deine Seele gesorgt? So lass mich dieses Spiel doch einfach spielen. Was für mich reif ist, das wird mir schon kriegen.
Nur einmal noch will ich es voll auskosten. Noch bin ich jung. Was soll ich verrosten? Später gibt man vielleicht alles hin. Doch, liebes Wissen, jetzt stehe ich drin. Und alle meine Sinne sind vollkommen verführt. Nichts bleibt starr, was das Leben berührt. Ich vernehme dich schon, doch muss ich hier durch. Alle Dränge müssen verenden. Vielleicht, wenn ich wieder draußen bin, werde ich mich gern mal an dich wenden. Nun gut, du kannst uns dein Spiel offenbaren. Doch vor Unwissenheit will ich dich diesmal bewahren. Denn immer am Ende eines Geschickes, wenn alles verloren, vertan ist, dann tickt es. So musst du aufs Neue auf die Wand zurennen und deine ewige Bestimmung verkennen. Aufs Neue Mayas Garten durchqueren und das Vergängliche verehren. Zwischendurch die Zeit, eine Blende. Dies hat ein Anfang und ein Ende. Du trampelst dann einwärts, suchst Freunde und Schätze. Am Ende immer die gleiche Fratze des Entsetzens. Ja, du magst dich nicht zugleich erinnern, doch einst gabst du die köstlichste Gemeinschaft auf. Willst du wirklich? Fragt er dich. Du entferntest dich und er entfernte sich auch. So glittest du ab, ein Pseudogenießer, der Wunsch, eine hohe Stellung einzunehmen. Den Rat, den er dir gab, verspottetest du, billigen Genusses wegen. Komm jetzt, komm zu mir, ruft er dich. Doch du schaust hier auf Reflexionen, etwas Echtes kennst du nicht. Alles Spiegelung. Maya, Illusionen. Milliarden von Körpern verfallen durch die Äonen, versuchen getrennt von ihm zu genießen. Doch alle Versuche des Bemühens um Liebe müssen letztendlich zu ihm zurückfließen. Nimm meinem Süßen nicht diese Dinge vorweg. Komm, lass uns um uns selber kümmern. Selbst wenn dieses Spiel hier letztendlich nicht stimmt, lass uns unser Dasein allein verschönern. Milliarden von Geburten und Toten hast du durchlebt und tief im Innersten das Zeitweilige widerstrebt. Es zieht dich fernab in sein Königreich, o segensspendender, glückseliger Teich. Hier spielt er Flöte, schau. Er lächelt dir zu. Seine Spiele, die Taten, die Gefährten, sein Reich, alles schwingt transzendentaler Klang. Oh, wie war doch dieser Mantra sogleich? Du Quell der wahren Freude, wie dumm war ich, dass ich dich jemals verleugnete. Durch Dorngestrüpp bin ich gerannt und meine Wunden, sie haben gebrannt. Nach deiner Maya habe ich gestirrt und in tausend Nächte und Träume bin ich geirrt. So lang bin ich im Morast gekrochen, sah Himmel doch kein Sternenlicht. Und als die Nacht war angebrochen, wusste ich den Heiligen.
Ich wollte sinnenlos genießen und lebte süchtig meine Triebe, sah Körper aneinanderpressen, vermisste dabei wahre Liebe. Immer wollte ich Leben kosten, immer wollte ich Sieger sein, trachtete nach großen Dingen und blieb letztendlich so allein. Dieser Körper gehört nun Krishna. Meine Sinne sind seine Diener. Alles fühlt sich angezogen. So fall ich vor Krishna nieder. Er ist die Quelle wahrer Freude, ist die Bestimmung und mein Ziel. Seine unendliche Barmherzigkeit hat mir Anhaftung an ihn verliehen. Die Brücken der materiellen Welt brechen hinter mir zusammen. Die Gärten meiner Sinnenfreude stehen dort in hohen Flammen. Der Fluss der Einsicht, die mich klärte, die Erinnerung ewiger Werte. So, mein Freund, ist dann deine Rede. Doch nun renne ins Gehege, lauf in diesen brennenden Wald und vergesse meine Worte bald. Und fühlst du dich gar angezogen? Oh, mein Lieber, denk einfach, ich hab dich betrogen. Maya ist deine wahre Liebe und du bist der Gott und deine Triebe. Mit mir kannst du gar nichts gewinnen. Ich werde dich doch nur ums Genießen bringen. Komm, lauf zu Maya und gib dich ihr hin. Bettle um Liebe, doch ist es drin. Ich will dich doch nur zu Krishna verführen. Doch das soll nicht dein Herz berühren. Verwuchert sieht es in mir aus. Ja, ich steche mich an eigenen Dornen. Maßlos mein Verlangen schreit. Ich gehe mir dabei selbst verloren. Schlage weiter Wunden auf, kralle mich fest an die Erde. Quetsch an jedem Augenblick, begegnet trübe Angst und Leere. Nichts in mir, was mir genügt. Ärmlich bin ich am Betrügen. Was nicht ist in dieser Welt, die sich ach so leicht erlügen. Alle Mittel waren mir recht, um mich innen auszufüllen. Reines zieh ich in den Dreck, Krampf und Hohlheit sich enthüllen. Oh, ich weiß nicht, was soll kommen. Irgendwie, jetzt bin ich benommen. Während du sprachst, in Wogen, hat sie sich wohl zurückgezogen. Sicherlich habe ich sie enttäuscht und du mit deiner Rede verscheucht. Vielleicht war das meine letzte Chance, denn sicher war sie mir noch nicht. Sicher wird dir hier nie etwas sein. Dieses Leben ist nur Schatten. Jede Bewegung ohne Krishna bedeutet Verstrickung, bedeutet Ketten. Doch tu, was dir gut erscheint. Deine Wünsche wollen dich haben. Sieh, wie du gefallen bist. Dein Herz ist zu schwach, um Maya zu entsagen. Wer Riese davon fallen? Glaub so etwas nicht. Du hast sie doch längst verwirklicht. Ist da nicht ein Weh im Herz? Oh, das ist der Liebesschmerz. Ist's nicht so? Wir werden geboren. An die Liebe sind wir verloren. Und gab es jemals einen Sinn im Leben, was den Brennen nachzugeben? Doch manchmal, ach, ich will nicht zweifeln.
Es ödet so, um die Clue zu eifern, sich um ein kurzes Flackern willen, nur um den ewigen Durst zu stillen, wahllos einfach aufzugeben, nur um Sinnenfreude zu erleben. Mit Wissen abheben? Ich weiß nicht. Sag, was kann man gewinnen? Ich möchte einfach diesem Leid entrinnen. Du weißt doch, wenn es einen auch nur einen Augenblick lang kribbelt, ist gut genug, dass man sich darin verwickelt. Ich kann dir Söhne schenken und niedliche Töchter in jungen Jahren. Brillanten, Paläste und Pferde und Gold. Und alle meine Dienste wären süßlich und hold. Prächtig wär dein Königreich, in dem du mit mir zusammenlebst, in dem du mir viele Geschenke machst und Einfluss und Ruhm und Ansehen erringst. Wähle alles, was du dir wünschst. Wähle Reichtum, wähle Langlebigkeit. Sei ein Kaiser und mein Held. Ich mach dich zu mir.
Juwel der ganzen Welt. Was immer schwierig zu erlangen ist, was immer du wünschst, erbitte es von mir. Nimm schöne Frauen auf Kutschen, in Autos, werde ein Bilder, lebe wie ein Tier. Ich mach dich zu jemand, den jeder beneidet. Ich mach dich zum Halbgott, der nicht mehr leidet. Ich geb dir die Droge, die dich völlig berauscht. Und Lieder, melodisch und traurig und laut. Oh, wunderbar. So soll es sein. Ihre Worte sind wie... Wein. Schon, während sie so spricht, ist man trunken. Verletzend. Liebe Lost, ich habe mich verrannt. Das Ausmaß an Irrtum ist unbekannt. Ich weiß nur eines und muss es erleben. Es muss eine höhere Freude geben. Wenn's etwas Höheres gibt, warum dann dein Klagen? Dann darfst du auch nichts von mir erwarten. Nein, sag so etwas nicht. Ich brauche dich schon. Gern höre ich deinen süßen Ton und sehe dein Lächeln auf den Lippen. So möchte ich dich haben und dich bitten. Sehe mich als Geliebten und als deinen Freund. Doch gebe uns Freiheit, die uns erneut. Lass unsere Liebe etwas Göttliches sein. Ohne ständigen Hunger wird sie zeitlos und rein. Da ist was in mir, was dem Inneren lauscht. Zu lang war ich vom Vergänglichen berauscht. Was meinst du mit Freiheit und Lauschen aufs Innere? Mich langweilen solche gehobenen Dinge. Komm auf die Erde, was willst du denn tun? Mein Lieber, schmeiß diese Pläne um. Was noch gut ist, jetzt schöpf aus. Genieße das Treiben. Mit dir zusammen muss Bewegung da bleiben. Das ist doch die Natur des Lebens. Genosses. Doch was soll aus diesem Begehren entstehen? Ich werde mich doch nur weiter im Kreise drehen. Wenn ich dich langweil, entscheide dich bitte. Brauchst du mich? Wählst du mich als Mittel? Ich kann jetzt nicht so ausschließlich denken. Du musst mir etwas Spielraum schenken. Und du musst nicht glauben oder meinen, ich gebe mich einfach irgendeinem, der so dahergelaufen irrt, unentschlossen und verwirrt. Oh, lasst mich einfach mal allein! Das kann doch nicht die Wahrheit sein! Ich will hier nicht zum Sklaven werden! Ich möchte leben, nicht verderben! Du dumme Lust! Du ekelst mich an! Nur wegen dir stehe ich unter Zwang! Ich kann dir überhaupt nicht wählen! Maya mag mir da viel erzählen. Nur eine Woche will ich mal Ruhe. Immer sind's Triebe, wegen der ich was tue. Na gut, mein Lieber, ist ja schon gut. Was ist denn das für eine Wut? Oh, dieser Verstand, ein Unbehagen.
Als Lust kann ich das nicht ertragen. Auch für uns ist es besser, wenn wir uns trennen und eine Woche Abstand nehmen. Maya, es tut mir zwar leid, doch so ist es eben. So kann ich mich dir nicht ergeben. Was soll ich dir geben, wenn ich mich selber nicht hab? Wirst du warten, auch wenn ich so zag? Was geschieht, kann ich dir nicht garantieren. Sicherlich, du darfst dich ja selbst studieren. Doch wird uns damit viel Zeit genommen, die kannst du nimmer wieder bekommen. Und viele, mein Lieber, nehmen Zuflucht bei mir. Sie kriegen alles noch vor dir. Sie kriegen die süßesten Früchte ab. Der sie nimmt, ist der sie hat. Obwohl du so sprichst, muss ich dich lassen. Vielleicht ist das die Freiheit, die ich sehe. Ich muss mir einen Himmel geben, sodass ich wieder Sterne sehe. Maya, verzeih, ich verlasse deinen Garten. Doch komme ich wieder. Oh, magst du warten?